Weißt du eigentlich, wie viel Müll du produzierst? Jeder Deutsche erzeugt im Schnitt 454 Kilogramm Haushaltsabfälle im Jahr. Circa die Hälfte davon ist Verpackungsmüll. Das wundert mich ehrlich gesagt nicht, denn wenn man sich mal im Supermarkt umschaut, sieht man, dass wirklich alles verpackt ist, auch wenn das manchmal überhaupt keinen Sinn macht. Warum ist zum Beispiel eine Biogurke in Plastik verpackt? Im Internet kursieren Bilder von noch sinnloseren Verpackungen wie diesen hier. Eine natürliche Verpackung kommt wohl einfach nicht an die aus Plastik ran. Da verliert man schon mal den Glauben an die Menschheit. Ich habe mich gefragt, wie viel Müll ich denn eigentlich so produziere und habe deswegen einfach mal eine Woche lang alles an Müll gesammelt, was so angefallen ist. Außer Klopapier und Bioabfälle, weil das wäre sonst ein bisschen eklig geworden. Und das hier ist das Ergebnis. Fast 1 Kilogramm sind das insgesamt. Und damit bin ich noch deutlich besser als der Durchschnitt, der 4-mal so viel Verpackungsmüll produziert. Jetzt denkst du vielleicht, na und, ist doch egal, wie viel Müll man produziert. Außerdem wird das doch eh alles verbrannt oder recycelt. Aber das stimmt nicht so ganz. Australische Forscher warnen vor den Gefahren von Plastikmüll. Plastik wird hergestellt aus Öl. Öl ist eine endliche Ressource, das heißt, irgendwann ist es nicht mehr da. Plastik an sich verursacht viele Schäden in der Umwelt. Jährlich kommen bis zu 13 Millionen Tonnen Plastik in die Weltmeere. 150 Millionen sollen schon drin sein. Und dieses Plastik fressen Tiere und diese Nahrungskette, die reicht bis zu uns. Das heißt, wir finden schon Plastikmüll in den Fischen, die wir auch essen. Und wir wissen nicht, wie sich dieses Plastik in unserem Körper und auf uns auswirkt. Diese erschreckenden Bilder von Unmengen an Plastikmüll in unseren Ozeanen sieht man immer häufiger. Im Pazifik treibt bereits ein Strudel aus Plastikmüll in der Größe Mitteleuropas. Wenn sich nichts ändert, soll es laut Weltwirtschaftsforum im Jahr 2050 mehr Plastik als Fische im Meer geben. Das Problem beim Plastik ist nämlich, dass es nicht biologisch abbaubar ist. Und damit wir uns jetzt nicht falsch verstehen, bei dem Müll im Meer handelt es sich nicht nur um verlorene Fischernetze. 80% des Plastiks in den Weltmeeren kommt von Land über die Flüsse. Das heißt, der größte Teil des Plastiks in den Meeren ist von uns Menschen hier an Land geschaffen. Grund genug für mich, ein Selbstexperiment zu starten. Ich will eine Woche lang komplett auf Müll verzichten. Das heißt kein Plastik, Karton oder Glas, das man einfach so wegschmeißen würde. Biomüll ist aber natürlich in Ordnung. Falls sich etwas überhaupt nicht an Müll vermeiden lässt, sammle ich das in diesem Glas und dann schauen wir später mal, wie viel das im Vergleich zur letzten Woche ist. Jetzt stellt sich natürlich als allererstes die Frage, was trinke ich denn, wenn ich eine Woche lang keine Verpackung kaufen darf, also keine Getränke in Tetrapaks oder Plastikflaschen oder so. Und ich muss sagen, dass mir die Antwort darauf gar nicht so schwer fällt, weil ich mittlerweile seit über einem Jahr so eine Edelstahl-Trinkflasche habe und einfach das Wasser aus dem Wasserhahn trinke. Das hat einmal den Grund, dass es viel einfacher ist, weil man nicht immer die ganzen Kästen nach Hause tragen muss. Man muss keinen Pfand zurückbringen, was ja auch mega nervig ist, und es ist günstiger und man produziert halt keinen Abfall. Jetzt denkt vielleicht der ein oder andere, Wasser aus dem Wasserhahn ist ja jetzt schon ein bisschen eklig, und ich muss sagen, dass ich das am Anfang auch gedacht habe und mir erstmal so einen Filter gekauft habe, den ich dann letztendlich doch nicht wirklich benutzt habe, weil das Trinkwasser bei uns in Deutschland ist nach dieser Trinkwasserverordnung so krass reguliert. Das Wasser, was man in Plastik- oder Glasflaschen kaufen kann, das darf viel schmutziger sein. Also da darf der Schadstoffgehalt viel höher sein. Verrückt, oder? Als erstes fange ich mit dem wahrscheinlich sinnlosesten Müll überhaupt an, und zwar Werbung. Und deswegen will ich jetzt erstmal an meinen Briefkasten so einen schönen Werbung nicht einschmeißen Sticker kleben. Jetzt möchte ich mir was zum Frühstücken holen. Dazu gehe ich meistens zum Bäcker und mal schauen, ob wir da heute die Tüte einfach weglassen können. Also das war schon mal gar kein Problem. Also ich habe hier mein Brötchen einfach ohne Tüte bekommen. Also Frühstück ohne Verpackung geht schon mal ganz gut klar. Und jetzt geht's ans Abendessen, und dafür habe ich mir gedacht, gehe ich jetzt einfach mal in den Supermarkt und schaue, was ich denn da verpackungsfreies finde. Der Einkauf war mehr oder weniger erfolgreich. Es ist halt echt so, dass überall Plastikverpackungen dran sind. Das Einzige, was ich im Supermarkt kaufen konnte, war Obst und Gemüse in der Obstabteilung. Wobei man selbst da aufpassen muss, weil das meiste halt so ein Klebeetikett drauf hat. Auf jeden Fall sieht meine Ausbeute wie folgt aus. Ich habe eigentlich alles gekauft, was ich kaufen durfte. Eine Paprika ohne Aufkleber, Süßkartoffeln, wobei ich das richtig cool finde, dass die schon diesen neuen Aufdruck haben. Das sieht aus wie einfach drauf gestempelt.
geholt. Genauso bei der Avocado, da haben die das auch einfach so reingebrannt. Finde ich richtig gut, dass es das mittlerweile gibt. Außerdem war ich noch beim Bäcker und habe dann da auch einfach gefragt, ob ich das Brot nicht einfach hier in die Tüte haben darf. Also ich glaube, beim Bäcker ist das echt gar kein Problem, was ohne Verpackung zu bekommen. Aber im Supermarkt ist das fast unmöglich. So ganz ohne Müll habe ich es jetzt leider auch nicht geschafft, weil am Ende habe ich natürlich einen Kassenbon bekommen. Ein Kassenbon ist ja im Prinzip auch Müll. Also wenn man wirklich ganz knallhart auf Müll verzichten möchte, kann man nicht in Supermärkten einkaufen. Zumindest ist für mein Abendessen gesorgt. Gibt es halt einfach Süßkartoffeln mit ein bisschen Avocado und Paprika. Aber jeden Tag kann man das halt auch nicht essen. Ich wollte gerade meine Zähne putzen und dabei ist mir aufgefallen, dass meine Zahnbürste ja auch aus Plastik ist und weggeworfen wird. Genauso wie Zahnpasta, wenn die leer ist. Und auch alle anderen Hygieneartikel, also Shampoo und so weiter, wird ja auch alles weggeschmissen. Daran habe ich jetzt ehrlich gesagt noch gar nicht gedacht. Ich habe bisher immer nur so an Lebensmittelverpackungen gedacht, aber da steckt ja noch viel, viel mehr dahinter. Keine Ahnung, wie ich das jetzt ersetzen soll. Nach den ersten Versuchen, ein müllfreies Leben zu führen, habe ich noch eine Menge Fragen. Deswegen beschließe ich, mir Hilfe bei jemandem zu suchen, der das Ganze schon etwas länger macht und stoße auf das Team von Tante Olga, dem ersten Unverpacktladen in Köln. Hier kann man verschiedene Lebensmittel einfach ohne Verpackung kaufen und in seine eigenen Behälter abfüllen. Gestern Abend habe ich mir die Frage gestellt, wie das denn bei so Hygieneartikeln ist. Das geht eigentlich ganz leicht. Da gibt es ganz tolle Ersatzprodukte, zum Beispiel eine Bambuszahnbürste anstatt eine Plastikzahnbürste. Die ist dann zwar aus Bambus und muss irgendwann auch weggeschmissen werden, aber es ist wenigstens aus nachwachsenden Ressourcen. Und Shampoos und so ist eigentlich mega einfach, weil da gibt es halt Seifen oder Stück-Shampoos. Ne? Da brauchst du halt keine Plastikverpackung. Hast einfach eine Seife, mit der du dich dann komplett auch am ganzen Körper einseifen kannst und hast somit auch Duschgel gespart. Ich habe im Internet von vielen Leuten gelesen, dass sie voll gerne auch auf Müll verzichten würden, aber denen ist das dann einfach zu teuer, in so einem Unverpacktladen einzukaufen. Was entgegnest du denen denn? Also eigentlich muss ich sagen, dass ich dadurch Geld spare, weil ich halt ganz viele Sachen gar nicht erst kaufe, weil die halt verpackt sind. Auch beim Einkauf von Lebensmitteln, also die sind jetzt genauso teuer wie so ein Bio-Supermarkt, also da gibt man dann auch nicht mehr aus. Man kann sogar noch gezielter festlegen, wie viel man kauft. Ne? Also sonst musst du halt bestimmte Packungsgrößen kaufen, hast dann vielleicht viel zu viel Kräuter oder viel zu viel Mehl oder so, was du eigentlich gar nicht brauchst. Und dann liegt es dann wieder in deinem Schrank rum und irgendwann muss es weggeschmissen werden. Dann hast du auch wieder irgendwie Geld verschwendet und so kannst du wirklich gezielt nur die Mengen kaufen, die du brauchst. So, dann gehe ich jetzt auch mal eine kleine Runde einkaufen. Ich habe schon gedacht, dass ich die ganze Woche jetzt auf Schokolade und Süßigkeiten verzichten müsste. Aber selbst Schokolade gibt es hier. Deswegen werde ich hier jetzt natürlich zuschlagen. Ich glaube, das reicht. Es ist Zeit fürs Zähneputzen. Und wo ich gestern noch mit meiner komischen Plastik-Zahnbürste rumgemacht habe, habe ich jetzt hier meine brandneue Bambuszahnbürste. Steht sogar Zero Waste Lifestyle drauf. Und jetzt kommt der zweite spannende Teil, und zwar diese Pillen, auf die man dann einfach drauf beißen muss, um damit die Zähne zu putzen. Ich habe das noch nie gemacht und ich bin sehr gespannt, ob das jetzt funktionieren wird. Die Zahnbürste an sich fühlt sich echt eigentlich ziemlich gut an, aber ich muss sagen, dass es schon ein bisschen komisch ist, mit diesen Pillen die Zähne zu putzen, weil das ist schon was ganz anderes als normalerweise. Also es gibt viel weniger Schaumbildung und ein bisschen ungewohnt, aber mein Mund fühlt sich trotzdem frisch an. So, guten Morgen. Ich möchte mich jetzt duschen und das heißt, ich werde jetzt meine beiden neuen Seifen das allererste Mal ausprobieren. Leute, seht ihr das? Also es ist ein bisschen beschlagen, die Linse, aber ja, das hat richtig gut funktioniert mit der Haarseife. Also ich bin richtig beeindruckt, also da ist richtig viel Schaum, das fühlt sich richtig gut an. Hätte ich echt so gar nicht gedacht. Ich bin fit und frisch geduscht und jetzt werde ich mir erstmal Frühstück machen und dafür habe ich mir gestern auch noch was Besonderes gekauft, und zwar Milch in einer Pfandflasche. Das heißt, das ist gar kein Problem, die zu benutzen, weil die wird halt nachher wieder abgegeben. Ich habe Milch, ich habe Schokomüsli von Tante Olga. Das heißt, es gibt Schokomüsli zum Frühstück. Frühstück. Dass Coffee-to-go-Becher ziemlich ungeil für die Umwelt sind, ist mittlerweile ja echt kein Geheimnis mehr. Sie bestehen meist aus Pappe mit Kunststoffbeschichtung und Plastikdeckel, was in der Herstellung eine Menge an Ressourcen und Energie verbraucht. Außerdem werden sie nach einmaliger Verwendung direkt wieder weggeschmissen, oft nicht mal in einen Mülleimer.
Trotzdem sollen immer noch 320.000 Stück davon stündlich in Deutschland verbraucht werden. Dabei gibt es gute Alternativen wie diesen Mehrwegbecher hier, den man immer wieder benutzen kann. Ihr seht, in den meisten Läden ist das gar kein Problem, wenn man seinen eigenen Becher mitbringt. Und ich habe sogar gehört, dass es ganz oft noch Vergünstigungen für die Leute gibt, die einen eigenen Becher mitbringen. Das heißt, man bezahlt sogar weniger für seinen Kaffee. Also eigentlich eine ganz coole Sache. So, jetzt geht's erstmal zur Arbeit, ne? Ich habe mir überlegt, heute mal auf dem Markt einkaufen zu gehen, weil da kann man am besten unverpackte Lebensmittel kaufen. Und deswegen suche ich mir jetzt mal ein Rezept aus, was ich heute nachkochen möchte. Und versuche darauf zu achten, dass das vor allem saisonale und regionale Produkte sind, weil das ja auch für die Umwelt immer am besten ist, wenn die Produkte nicht von irgendwo ganz weit weg herkommen, sondern gerade aktuell hier wachsen. So, ich habe jetzt was gefunden, und zwar einmal eine Lauchsuppe. Also aktuell gibt es wohl ganz viel Lauch und die sieht ganz lecker aus. Das Problem ist aber, dass diese Suppe anscheinend püriert wird, aber ich habe gar keinen Pürierstab, und wenn ich jetzt einen kaufe, dann wird da ja auch wieder eine Menge Verpackungen anfallen. Deswegen überlege ich, wie ich sonst an so einen Pürierstab kommen könnte. Ich glaube, ich gucke mal, ob man sowas nicht gebraucht kaufen kann. Eigentlich, da kann ja nichts dran sein, oder? Leute, ich habe gerade einfach mal bei eBay Kleinanzeigen geguckt und tatsächlich einen Stabmixer gefunden, der für sage und schreibe 2 € abzugeben ist, wenn das mal nicht Hammer ist. Und der ist sogar in Köln in der Innenstadt. Das heißt, vielleicht habe ich ja Glück und der ist noch da, und dann kann ich mir den einfach abholen. Ja, hat geklappt. Ich habe gerade für 2 € einen Stabmixer gekauft. Die Frau hätte den sonst wahrscheinlich weggeschmissen. Und so habe ich jetzt ein gebrauchtes Teil, keine Verpackung, und kann dann jetzt gleich Suppe kochen. Richtig gut. Ich bin bestens auf den Markt vorbereitet. Also mein Rucksack ist voll mit Jutebeuteln. Dann habe ich hier noch neben einem Stativ eine Tupperdose irgendwo versteckt. Also auf jeden Fall genug Mittel, um das alles nachher zu transportieren. Und so viel wird das ja auch gar nicht sein. Ich brauche keine Plastiktüte, ich habe einen Stoffbeutel. Da können Sie auch die restlichen Sachen einfach so reintun. Ja, einen schönen Tag noch. Ja? Ebenso, dankeschön. So, der Einkauf auf dem Markt ist erledigt. Ich habe alles bekommen, was ich gebraucht habe, und vor allem verpackungsfrei. Und das Beste ist, es war super billig. Also ich habe deutlich weniger bezahlt, als ich jetzt irgendwie im Supermarkt bezahlt hätte. Also ich habe unter 10 € für diese ganze Tüte voll mit Gemüse und Obst bezahlt. Das ist der Wahnsinn. Und ich hatte auch noch super nette Gespräche mit den Verkäuferinnen da am Stand. Ich bin richtig begeistert. Ich glaube, ich werde jetzt zum richtigen Marktfan. Ich werde jetzt, glaube ich, nur noch auf Märkten einkaufen gehen. Ey, der Wahnsinn. Ich weiß nicht, warum ich das nicht schon häufiger gemacht habe. Die einzige Sache, die ich bisher noch so gar nicht verpackungsfrei gefunden habe an Lebensmitteln, ist Butter. Und deswegen habe ich Sahne in so einer Mehrwegflasche gekauft und werde jetzt versuchen, die Butter selber herzustellen. Richtiger Sport, ne? Aber geil. Richtige Butter. Probier nochmal. Naja, man isst normalerweise auch nicht so Butter einfach, ne? Aber schmeckt gut. Schmeckt frisch. Hammer! Also so einfach kann man Butter selber machen, Leute. Okay, ich begebe mich jetzt an meine Lauchsuppe. So, wie ihr gesehen habt, ist die Lauchcremesuppe fertig. Ich muss sagen, die schmeckt echt gut. Ich werde die jetzt aufessen. Ja, ciao. Die Woche ist jetzt vorbei, das heißt, wir schauen mal in das Einmachglas und ihr seht, ein paar Kassenbons und Kronkorken sind da leider schon angefallen. Zu 100% auf Müll zu verzichten ist in unserer Gesellschaft praktisch unmöglich. Aber man kann ziemlich einfach Alternativen für die Lebenssituationen finden, in denen man unnötigen Müll produziert. Anstatt Plastikflasche vielleicht einfach mal eine Edelstahlflasche benutzen, eine Tasche mit zum Einkaufen nehmen, um keine Plastiktüte kaufen zu müssen, mal versuchen, Sachen zu reparieren oder recyceln, anstatt sie sofort wegzuschmeißen, und generell vielleicht eher auf Pfandsysteme setzen. Die größte Erkenntnis war für mich ehrlich gesagt, dass ich echt häufiger mal auf dem Wochenmarkt einkaufen gehen sollte. Das ist wirklich verdammt geil. Der einzige Nachteil dabei ist, dass Wochenmärkte oft zu super unpraktischen Uhrzeiten geöffnet haben. So unter der Woche von 7 bis 13 Uhr. Da hat doch kaum jemand Zeit. Klar, ein verpackungsfreies Leben ist ein bisschen anstrengender und unpraktischer, als wenn einem einfach alles scheißegal ist. Aber ich muss sagen, dass es mir diese Woche ehrlich gesagt gar nicht so schwer gefallen ist, meinen Müll zu reduzieren. Man sollte sich einfach mal bewusst machen, was der eigene Konsum so für Folgen hat. Was man daraus macht, ist ja jedem selbst überlassen. Wie steht ihr dazu? Schreibt's gerne mal in die Kommentare. Hier geht's zu weiteren Selbstexperimenten von mir und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!